Manne, dem ein blühend Vaterland das Herz erfreut und stärkt. Mir ist, als würde ich in den Sumpf geworfen, als schlüge man den Sargdeckel über mir zu, wenn einer an das Meinige mich mahnt. Und wenn mich einer einen Griechen nennt, so wird mir immer, als schnürt er mit dem Halsband eines Hundes mir die Kehle zu. Ich habe nichts, wovon ich sagen könnte, es sei mein eigen. Fern und tot sind meine Geliebten. Und ich vernehme durch keine Stimme von ihnen nichts mehr. Mein Geschäft auf Erden ist aus. Ich bin voll Willens an die Arbeit gegangen und habe geblutet darüber, aber die Welt um keinen Pfennig reicher gemacht. Ruhmlos und einsam kehre ich zurück und wandere durch mein Vaterland, das wie ein Totengarten weit umherliegt. Verloren ins weite Blau blicke ich oft hinauf an den Äther und hinein ins heilige Meer. Und mir ist, als öffnet ein verwandter Geist mir die Arme, als löste der Schmerz der Einsamkeit sich auf ins Leben der Gottheit. Eines zu sein mit allem, das ist Leben der Gottheit, das ist der Himmel des Menschen. Ach, die verlorenen Tale von Elis, Nemea und Olympia, da saß ich traurig, spielend, pflückte das Moos von eines Halbgotts Piedestal, grub eine marmorne Heldenschulter aus dem Schutt. Ich ziehe durch die Vergangenheit wie ein Ehrenleser über die Stoppeläcker, wenn der Herr des Lands geerntet hat. Da liest man jeden Strohhalm auf, wie ein heulender Nordwind fährt die Gegenwart. Über die Blüten unseres Geistes und versenkt sie im Entstehen.
her! Mach ich nicht. Halt die Birne noch auf, lass sie doch. Komm, gib du bloß weg, Krücke. Mützen, sonst will ich gar nichts haben. Komm. Mützen. Ich hab am Fuße des Bergs übernachtet in einer freundlichen Hütte. Unter Myrten, unter den Düften des Ladanstrauchs, wo in der goldenen Flut des Pactolus die Schwäne mir zur Seite spielten, wo ein alter Tempel der Kybele aus den Ulmen hervor wie ein schüchterner Geist ins helle Mondlicht blickte. Ich war des Morgens ausgegangen. Um Mittag war ich auf der Höhe des Gebirgs. Ich stand, sah fröhlich vor mich hin, genoss der reineren Lüfte des Himmels. Es waren selige Stunden.
Musik anhören. Die Wölfe gehen davon, wenn einer Feuer schlägt. Ich war es endlich müde, mich wegzuwerfen, Trauben zu suchen in der Wüste und Blumen über dem Eisfeld. Auch die Schwalbe sucht ein freundlicher Land im Winter. Es geht das Wild umher in der Hitze des Tags und seine Augen suchen den Quell. Wer sagt dem Kinde, dass die Mutter ihre Brust ihm nicht versage? Und siehe, es suchen sie doch. Ah! Alabanda! Wenn ich ein Kind ansehe und denke, wie schmählich und verderbend das Joch ist, das es tragen wird, und dass es darben wird, wie wir, dass es Menschen suchen wird, wie wir, fragen wird, wie wir, nach Schönem und Wahrem, und dass es unfruchtbar vergehen wird, weil es allein sein wird, wie wir. Und nehmt doch eure Söhne aus der Wiege und werft sie in den Strom, um wenigstens vor eurer Schande sie zu retten. Ich will die Schaufel nehmen und den Kot in eine Grube werfen. Ein Volk, wo Geist und Größe keinen Geist und keine Größe mehr erzeugt, hat nichts mehr gemein mit anderen, die noch Menschen sind, hat keine Rechte mehr. Und es ist ein leeres Possenspiel, ein Aberglauben, wenn man solche willenlose Leichname noch ehren will, als wäre ein Römerherz in ihnen. Hinweg mit ihnen. Er darf nicht stehen, wo er steht, der dürre, faule Baum. Er stiehlt ja Licht und Luft dem jungen Leben, das für eine neue Welt heranreift. O zünde mir einer die Fackel an, dass ich das Unkraut von der Heide brenne. Die Mine bereite mir einer, dass ich die trägen Klötze aus der Erde sprenge. Das sind andere Zeiten. Das ist kein Ton aus meinem kindischen Jahrhundert. Das ist nicht der Boden, wo das Herz des Menschen unter seines Treibers Peitsche keucht. Ja, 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 bei deiner herrlichen Seele, Mensch. Du wirst mit mir das Vaterland erretten. Das will ich. Oder untergehen. Warum machst du denn das? Weiß ich auch nicht. Das fängt ja auch erst an. Guck mal. Ist in Ordnung, ne? Ich kann mich nicht zusammenreißen, dass ich erschrecke dann, du. Aber das musst du doch gar nicht. Hast du doch gar keinen Grund zu. Ich lache mich immer kaputt. Du bist doch nicht auf den Kopf gefallen, Jung, du bist doch nicht auf den Kopf. Was ist denn?
Du räumst dem Staate denn doch zu viel Gewalt ein. Er darf nicht fordern, was er nicht erzwingen kann. Was aber die Liebe gibt und der Geist, das lässt sich nicht erzwingen. Das lasse er unangetastet. Oder man nehme sein Gesetz und schlag es an den Pranger. Mein Himmel, der weiß nicht, was er sündigt, der den Staat zur Sittenschule machen will. Immerhin hat das den Staat zur Hölle gemacht, das ihn der Mensch zu seinem Himmel machen wollte. Die raue Hülse um den Kern des Lebens. Nicht weiter ist der Staat. Er ist die Mauer um den Garten menschlicher Früchte und Blumen. Was aber hilft die Mauer, wo der Boden dürr liegt? Da hilft der Regen vom Himmel allein. Oh, Begeisterung! Jesus! Der Tod ist ein Bote des Lebens. Und dass wir jetzt schlafen in unseren kranken Häusern, dies Zeug vom Nahen, gesunden Erwachen. Es ist auch eine von denen, die es gern besser haben möchten in der Welt. Es ist doch kein Scherz, die Welt zu bessern. Ihr denkt auch so? Frage, was wir tun. Und wenn ich fragte? So würden wir dir sagen, dass wir da sind, aufzuräumen auf Erden. Dass wir die Steine vom Acker lesen und die harten Erdenklöße mit dem Katz zerschlagen. Dass wir Furchen graben mit dem Pflug und das Unkraut an der Wurzel fassen, an der Wurzel es durchschneiden, samt der Wurzel es ausreißen, dass es verdorre im Sonnenbrande.
Wir betteln um das Herz des Menschen nicht. Denn wir bedürfen seines Herzens, seines Willens nicht. Denn er ist in keinem Falle wider uns. Denn es ist alles für uns. Will aber niemand wohnen, wo wir bauten. Unsere Schuld und unser Schaden ist es nicht. Das sind Betrüger. Er muss verschworen sein mit diesen gegen dich. Was wollte er auch von dir? Was konnte er suchen? Bei dir, dem Schwärmer. O ewiges Irrsal, wann reißt der Mensch aus deinen Ketten sich los? Wir wollen wachsen, da hinauf und dort hinaus, die Äste und die Zweige breiten. Und Boden und Wetter bringt uns doch, wohin es geht. Und wenn der Blitz auf deine Krone fällt und dich hinunter bis zur Wurzel spaltet, armer Baum, was geht es dich an? Und du, was fragst du dich, dass so zuweilen etwas in dir auffährt und sich dein Herz in einem Augenblicke sich so gewaltsam dir öffnet und verschließt, das gerade ist das böse Zeichen.
ein Vergessen alles Daseins, ein Verstummen unseres Wesens, wo uns ist, als hätten wir alles gefunden. Es gibt ein Verstummen, ein Vergessen alles Daseins, wo uns ist, als hätten wir alles verloren. Eine Nacht unserer Seele. Wo kein Schimmer eines Sterns, wo nicht einmal ein faules Holz uns leuchtet. Nicht aufzuschlagen mit den Menschen. Attika! Da sitze ich und sehe nach dir. Unendlich! Der Boden ist grüner geworden. Unendlich. Offener das Feld. Unendlich steht mit der freudigen Kornblume. Kornblume. Mit der freudigen Kornblume gemischt der goldene Weizensaat. Sitzig Abendland. Offener das Feld. Unendlich steht mit der freudigen Kornblume gemischt der goldene Weizensaat. Da sitz ich abendlang. Hey, Junior. Da sitz ich abendlang. So bedürfnislos, so göttlich genügsam, hab ich nichts gekannt. Man sagt sonst, über den Sternen verhalle der Kampf. Ich bin den näheren Weg gekommen,
Ich stand vor ihr. Sie war auch hingegangen mit ihm. In Alabanda erschien dir ihr Licht zum zweiten Male, aber brennender und heißer. Und darum war es auch wie Mitternacht vor deiner Seele, da er für dich dahin war. Du wolltest keine Menschen. Du wolltest eine Welt. Den Verlust von allen goldenen Jahrhunderten, so wie du sie zusammengedrängt. In einen glücklichen Moment empfandest, wie sollte dir ein Einzelner. Hey, du! Du kannst woanders herum, weil ein Mensch stehst du! Ersetzen! Ja! Siehst du nun, wie arm, wie reich du bist! Haut dir ab! Du hältst das Schicksal dieser Zeit schwerlich aus! Du wirst noch mancherlei versuchen! Wirst, oh Gott, und deine letzte Zufluchtsstätte wird ein Grab sein! So, jetzt hast du aber gesagt, jetzt kannst du daheim gehen. Gott, komm. Oh, siehe! Siehe! Hyperion! Hyperion! Ich bitte dich, siehe die Menschen an, die dort herumgehen unter den Trümmern, die mit einem lustigen Tanze und einem heiligen Märchen sich trösten über die schmähliche Gewalt, die über ihnen lastet. Kannst du dein Herz abwenden von den Bedürftigen? Was kann ich für Sie tun? Gib ihnen, was du in dir hast! Kein Wort mehr! Es werde von Grund aus anders! Aus der Wurzel der Menschheit sprosse die neue Welt. Eine neue Gottheit wallte über ihnen. Eine neue Zukunft kläre sich auf vor ihnen. In der Werkstatt, in den Häusern, in den Versammlungen, in den Tempeln. Überall wird es anders. Hybris!
muss anders werden. Hyperion. Es wird. Und ich sage dir, Herz, es soll ein ziemlich Feuer werden. Der Krieg ist erklärt. Die Griechen sollen frei sein, wenn sie mit aufstehen. Wir haben jetzt 3 Mal in einem Fort gesiegt. Navarin ist unser. Und wir stehen vor der Feste Misistra, dem Überreste des alten Sparta. Der Vulkan bricht los. In Koron und Modon werden die Türken belagert und wir rücken mit unserem Bergvolk gegen den Peloponnes hinauf. Nun hat die Schwermut all ein Ende. Wir lassen Widerstand nach unserem Willen entstehen und reizen den Gegner, worauf wir gerüstet sind. Oder sehen wir zu und scheinen furchtsam. Oder rücken wir näher, bis er zum Schlage das Haupt uns reicht. Auch nehmen wir ihm mit Schnelle die Fassung. Und das ist meine Panacee. Ich weiß nicht. Es kann nur noch wenige Tage dauern, so muss Misistra sich ergeben. Aber ich wollte, wir wären weiter. Hier im Lager ist's mir wie in gewitterhafter Luft. Ich bin ungeduldig, auch meine Leute gefallen mir nicht. Es ist ein furchtbarer Mutwill unter ihnen. Aus. Unsere Leute haben geplündert, gemordet, ohne Unterschied. Auch unsere Brüder sind erschlagen. Die Griechen in Misistra, die Unschuldigen. Oh, oh, oh! Es war ein außerordentliches Projekt, durch eine Räuberbande mein Elysium zu bauen. Oh, diese trauernde Erde, die nackte, so ich kleiden wollte mit heiligen Hainen. Ich bin verbannt, verflucht, wie ein gemeiner Rebell. Arriviamo, io la lingua, egli al pugnale, l'uomo sognò che ride.
dass es jetzt nicht besser zugeht unter den Menschen. Sonst blieb ich gern auf diesem guten Stern. Aber ich bin es gewohnt worden, die Außendinge abzuschütteln, wie Flocken von Schnee. Sie werden mich wohl in die Meeresflut werfen. Und ich sehe es gerne, wenn der Rest von mir da untersinkt. Du Gute, alles Heilende, den Vaterlandslosen, den Irren verlässest du doch nicht. Für die Not zu sorgen, sind die Menschen gemacht. Das Übrige gibt sich selber. Und doch, ich kann es nicht vergessen, wie viel mehr ich gewollt. Ich will ruhen. Ich habe es bis aufs Äußerste getrieben. Ich habe sehr undankbar an der mütterlichen Erde gehandelt, habe mein Blut und alle Liebesgaben, die sie mir gegeben, wie einen Knechtlohn weggeworfen. Und ach, wie tausendmal undankbarer an dir, du heilig Mädchen. Oh, komm, und wir werden sitzen am Quell, in seinem Spiegel unsere Welt betrachten, den Himmel und Haus und Garten und uns. Aber, o süße Stimme, noch hört ich dich wieder. Noch einmal rührte wie Mailuft mich die Sprache des Lieben. Hyperion, frage nicht wie, erkläre diesen Tod dir nicht. Soll ich sagen, mich habe der Gram um dich getötet? Oh nein,
Er war mir ja willkommen, dieser Gram. Er gab dem Tode, den ich in mir trug, Gestalt und Anmut. Deinem Lieblinge zur Ehre stirbst du, konnte ich nun mir sagen. Oder ist mir meine Seele zu reif geworden in all den Begeisterungen unserer Liebe und hält sie darum mir nun wie ein übermütiger Jüngling in der bescheidenen Heimat nicht mehr? Sprich, war es meines Herzens Üppigkeit, die mich entzweite mit dem sterblichen Leben? Ist die Natur in mir durch dich, du Herrlicher, zu stolz geworden, um sich's länger gefallen zu lassen auf diesem mittelmäßigen Sterne? Aber hast du sie fliegen gelehrt? Warum lehrst du meine Seele nicht auch, dir wiederzukehren? Hast du das ätherliebende Feuer angezündet? Warum hütetest du mir es nicht? Höre mich, Liebe. Um deiner schönen Seele willen, klage du dich über meinem Tode nicht an. Ich will es dir gerade sagen, was ich glaube. Dein Feuer lebt in mir. Dein Geist war in mich übergegangen. Aber das hätte schwerlich geschadet. Und nur dein Schicksal hat mein neues Leben mir tödlich gemacht. Zu mächtig war mir meine Seele durch dich. Sie wäre durch dich auch wieder stille geworden. Du entzogst mein Leben der Erde. Du hättest auch Macht gehabt, mich an die Erde zu fesseln. Du hättest meine Seele wie in einen Zauberkreis in deine umfangenden Arme gebannt. Ach, einer deiner Herzensblicke hätte mich festgehalten. Eine deiner Liebesreden hätte mich wieder zum frohen, gesunden Kinde gemacht. Doch da dein Eigenschicksal dich in Geisteseinsamkeit wie Wasserflut auf Bergesgipfel trieb, o da erst, als ich vollends meinte, dir habe das Wetter der Schlacht den Kerker gesprengt und mein Hyperion sei aufgeflogen in die alte Freiheit. Da entschied sich es mit mir und wird nun bald sich ändern. Ich habe viele Worte gemacht. Stille war mein Leben, mein Tod ist beredt. Genug.
Diotima, Diotima. Ihr Täler einer Liebe, ihr Bäche, die sonst die selige Gestalt gesehen, ihr Bäume, wo sie sich erheitert, und ihr Frühlinge, wo sie gelebt, die Holde mit den Blumen. Scheidet nicht aus mir. Es ist ein hartes Wort. Und dennoch sage ich's, weil es Wahrheit ist. Sitzen. Ich kann kein Volk entdecken. Merkbar, das zerrissener wäre, wie die Deutschen. Handwerker siehst du, aber keine Menschen. Denker, aber keine Menschen. Priester, aber keine Menschen. Herren und Knechte, Jungen und gesetzte Leute, aber keine Menschen. Keine Menschen mehr. Ist das nicht wie ein Schlachtfeld, wo Hände und Arme und alle Glieder untereinander zerstückelt liegen, indessen das vergossene Lebensblut im Sande zerrinnt. Es ist nichts Heiliges, was nicht entheiligt, nicht zum ärmlichen Behelf herabgewürdigt wäre bei diesem Volk. Und das selbst unter wilden, göttlich rein sich meist erhält, das treiben diese allberechnenden Barbaren, wie man so ein Handwerk treibt. Und wenn es feiert, und wenn es liebt, und wenn es betet, und selber, wenn es frühlingsholdes Fest, wenn die Versöhnungszeit der Welt die Sorge alle löst, wenn selbst die Raupe sich beflügelt und die Biene schwärmt, so bleibt der Deutsche doch in seinem Fach und kümmert sich nicht viel ums Wetter. Denn wenn sie nur bescheiden wären, diese Menschen zum Gesetze sich machten für die Besseren unter ihnen, wenn sie nur nicht lästerten, was sie nicht sind. Der Ehrenquell und der Morgentau zwischen euren ein. Könnt ihr auch das? Ach, töten könnt ihr. Aber nicht lebendig machen, wenn es die Liebe nicht tut, die nicht von euch ist, die ihr nicht erfunden. Ihr sind dem Schicksal zu entlaufen. Begreift es nicht, eure Kinderkunst nichts hilft. Indessen wandeln harmlos oben das Gestirn. Ihr entwürdiget, zerreißt, wo sie euch duldet, scherbt die huldige Natur. Oh, göttlich muss sie sein, weil ihr zerstören dürft und dennoch sie nicht altert.
und trotz euch schön, das Schöne bleibt. Es ist auf Erden alles unvollkommen, ist das alte Lied der Deutschen. Schau. Wenn doch einmal diesem Gottverlassenen einer sagte, dass bei ihnen alles nur so unvollkommen ist, weil sie nichts Reines, unverdorben, nichts Heiliges unbetastet lassen mit den plumpen Händen. Dass bei ihnen eigentlich das Leben schal und sorgenschwer und übervoll von kalter, stummer Zwietracht ist, weil sie den Genius verschmähen, der Kraft und Adel in ein Menschlichtum und Heiterkeit ins Leiden und Lieb und Brüderschaft den Städten und den Häusern bringt. Und darum fürchten sie auch den Tod so sehr und leiden um des austeren Lebens willen alle Schmach, weil Höheres sie nicht kennen als ihr Machwerk, das sie sich gestopft hält. Wüster, immer öder werden da die Menschen. Der Knechtsinn wächst. Mit ihm der grobe Mut, der Rausch wächst. Mit den Sorgen und mit der Üppigkeit der Hunger und die Nahrungsangst. Zum Fluche wird der Segen jedes Jahres und alle Götter fliehen. Wehe den Fremdling, der zu solchem Volke kommt. Und dreifach wehe den, der, so wie ich, von großem Schmerz getrieben, ein Bettler meiner Art, zu solchem Volke kommt, in all die tote Ordnung dieser Menschen. Gelb. O Sonne, Gelb. o Gelüfte, bei euch allein noch lebt mein Herz, wie unter Brüdern. Diotima, wo bist du? Wo bist du? O du mit deiner Götternatur, ich habe ihn ausgeträumt, von Menschendingen den Traum, und sage, nur du lebst, o Quellen der Erde, ihr Blumen und ihr Wälder und ihr Adler und du, brüderliches Licht, wie alt und neu ist unsere Liebe, frei sind wir. O Seele, Seele, Schönheit der Welt, du Unzerstörbare, du Entzückende, mit deiner ewigen Jugend, du bist